Liebeshoroskop – Deine Sterne für den Monat Dezember Wie stehen die Liebessterne im Dezember für dich? Hier sind die Aussichten für alle 12 Sternzeichen. Steinbock – Du strahlst und wirkst zugleich geheimnisvoll. Wer Anschluss sucht, kann einen tollen Fang machen. Wassermann – Du hinterfragst deine Beziehung und bist nicht ganz zufrieden. Auch Singles können sich irgendwie nicht entscheiden. Fische – Venus bringt neue Harmonie und romantische Impulse. Erotik erlebst du zärtlicher und verspielter. Widder – Als Single bist du auf Abenteuer aus und offen für jeden Flirt. Auch Liierte riskieren mehr und könnten einen Treuetest erleben. Stier – Venus spielt Singles ganz wunderbare Chancen zu. Auch bei Paaren läuft es rund, ihr versteht euch blind. Zwillinge – Im Dezember genießt du als Single deine Unabhängigkeit. Liierte fällt die Treue leicht. Krebs – Bei Paaren hat sich ein wenig der Alltag eingeschlichen. Als Single könntest du mal das Beuteschema wechseln. Löwe – Als Single willst du nicht länger von einem sexy Lover träumen, sondern sorgst dafür, dass frischer Wind ins Schlafzimmer kommt. Jungfrau – Es läuft bestens für dich und die Liebe. Aus Freundschaft Plus kann sich jetzt mehr entwickeln. Waage – Bei Liierten kann es zu Streitereien kommen. Singles sind im Dezember auf schnelle Eroberungen aus. Dank bester Venus-Mars-Tendenzen zeigen sich Singles im Dezember romantisch und anschmiegsam. Endlich geht es in Sachen Erotik wieder richtig zur Sache. Paare verstehen sich auch im Alltag prima.